Hello guys. Mamilo ko. Kumbana may nang laba. Every Sunday gyud manglaba me o iyon ang dishwasher every Sunday. Samtang nagtana og TV. Gitugnaw ko. Es lohnt sich trotzdem. Ich hatte schon schlechtere Bonusbögen. Das sind gute Neuigkeiten. Sa pikas ako ang bana. Mit dem anderen Abschnitt machen wir kein Geld. Nagkaon siya og apple. Meine Menge ist nicht so schlecht. Maura to guys.